Jocko, Sie treffen auf Frankreich im Achtelfinale. Wie läuft's mit den Vorbereitungen? Ja, wir sind frisurtechnisch sicher gut aufgestellt und gehen frisch rasiert aufs Spielfeld. Petkovic, es gehen Gerüchte um, dass die Schweiz im Achtelfinale rausgeht. Das ist eine Blablabla von der Media. Ich und meine Team, wir werden bis Finale spielen und gewinnen. Zuber, Sie haben saubere Vorlagen zubereitet. Super gut. Darf man jetzt Zuberer statt Zauberer sagen? Eh, no, nicht. Embolo, wie gehen Sie mit dem Druck um? Ja, es ist schwierig, weil wenn wir gewinnen, sind wir Schweizer und wenn wir verlieren, sind wir Ausländer. Das ist korrekt. Haben Sie keine Angst vor dem gegnerischen Team? Nein, ich denke, Angst und Geld haben wir keine. Seferovic, der Mann aus Sursee. Wie schätzen Sie die Franzosen ein? Französisch kann ich jetzt nicht reden. Je suis fromage. Was ist Ihre Zauberformel für einen Sieg? Jebiga, das ist mein Geheimnis. Stellen eher diese Frage, diese Leute. Für mich ist fertig. Danke vielmals. Wir sehen uns beim Apero. Vielen Dank.